Das ist jetzt eine ganze Flasche Rotwein. Hast du eine ganze Flasche gehabt? Yes. She is a drunkard. No. Hallo, das ist ein neuer Wein doch. Hello. Das ist eine neue Wein doch. Ich bin Emily, das ist, wie heißt du wieder? Oliver. Das ist Ich der Oliver. hätte müssen überlegen. Und wir beschweren uns gegenseitig übereinander. Ja. Uiuiui. Ich habe eine Liste, so eine lange Liste. Während ich natürlich spontan kann mir jenste Sachen in den Sinn, worüber ich mich könnte beschweren Das über ist die Emily. nicht Aber sie hat mir so da durch die Redaktion gehen. Ich habe so recherchiert, ich habe mich vorbereitet. Ja, go on. Okay, du kannst nicht für sich selber googeln. Du musst immer so laut fragen und dann die arme Madeleine, sie googelt und sie sagt es dir. Ja gut, aber das ist der Sinn von einem Grossraumbüro. Du kommst immer zu spät. Ja. Guilty as charged. Okay, Punkt I'm für sorry. Emily. Punkt für Was? Punkt für Emily. Es gibt Punkte. Hey. Jemand hat gesagt, dass du zu fotogen bist. Was? Das stimmt im Fall nicht. Midlife Crisis. Oh, totally. I am a walking midlife crisis. Hello. Das ist job. Und das mit dem Englisch. Du musst nichts sagen, so, hallo, ich bin Emily National, ich bin sowas von Kanadierin, ich mache aus meinem Kanadismus mache ich eine Karriere. Er muss immer mit mir Englisch reden, obwohl ich versuche. Ja, das wieder ist, weil und dein wieder. Schweizerdeutsch sowas von irgendwie holzhackermäßig ist. Die Schweizer sind froh, mit mir Schweizerdeutsch zu reden. Hey, sie hat da, sie muss einen Spick haben, weil sonst kommt der eben nicht in den Sinn. Weil ich bin eben, basically, ich bin gar nicht so ein Wanker, wie du tust. Du bist ein großer Wanker. Wanker. Grosser Wanker. Du kannst nicht einmal für dich selber She's even googeln. forgotten how to speak English. Ein grosser Wanker. Hast du noch mehr Punkte über mich? Nein, je mehr ich denke, umso lieber komme ich dir. There you go. Das ist so eine Kacksprache. Das war deine Idee gewesen. Ja. Und wenn du nichts zum Sagen hast. Ja, allein bin ich nicht lustig. In welcher Abteilung arbeitest du? Spaß. Ich finde Emily National, ich finde, sie sieht großartig aus auf diesen Videos. Was er findet am wichtigsten, wie ich mich aussehe. In Videos. Nicht die Inhalt, nicht was ich sage, aber wie ich aussehe. Ist das nicht, also du hast mehr Punkte. Ja, nein, ich habe Okay, natürlich, gang. ich habe Lass los. sehr wenig Punkte gegen Emily National, weil sie ist ziemlich cool. Aber ich bin. Dann mache ich den Schnitt und das ist der Schluss. Nein. Oh Gott. Hockeyspielerin. Sie schafft's nicht. Doch. Dieses Mal. Aber nächstes Mal gewinne ich.